hier schon Prüfung von Du musst im Fahrmotor auch ein bisschen fahren. Oder Züchte unten. Nein. Jetzt eben neu, wenn ich einen Haltergerät bin ich dran. Mit allen Auswahlfahren. Und ich tue jetzt, ich mache Kaminbetriebe, habe ich abgehauen und mache nur 2 Gang und einen Leerlauf. Da kannst du über den Leerlauf brauchen und dann kannst du die andere Seite noch. Jetzt hat der. Achso, doch, jetzt hast du was.
Frage die Berufsstelle so klar. Ganz extra mit Oder 3 Tage. Zungenblock.